Sollen wir doch umhauen, den Scheißturm? Dann fallt er runter. Oh ja, das ist eine gute Idee. Er hat uns Leben genommen. So geht's nicht. Dreckscamper, was hat er noch alles? Sauftrank. Super. Alter, bau da was, bau da was. Geht nix, bau da geht nix, was. Geht nix, kann nix bauen. Kruzifix, was, du hast ihn jetzt zusammengeflogen. Ich bin im Baum rein. Ja, jetzt ist bloß noch einer über. Ja, freilich. Schau hier, er macht jetzt selben Scheiß. Meine Fresse. Ja, ist ja voll der Noob gewesen, Alter. Ja, der holt jetzt mal gut einen SCAR da vorne und dann, der checkt's nicht. Der Trottel checkt's noch nicht einmal. Der hat 25 Leben, schau noch, das ist voll da. Hätte ich auch mit drauf schießen müssen. Ja, sechs Kills hab ich. Weiß nicht, was die da treiben, die Kasperkinder. Ja, die machen einen Deckel drüber, dann hat's halt. Jetzt schießt den zusammen. Die sind echt gleich, ne? Nein, die gehören zusammen, die zwei. Der wird halt grad einen Busch weggeschossen haben oder sowas. Oma, da, Alter, Oma. Ja, du, vielleicht bist du aber, du kannst da die ernste Zone machen, vielleicht überlebst du das. War Challenge. Da ist eine Falle. Da, da können wir. Ja, Kinder bauen. Alter, der ist ein Noob, Alter. Der ist down, oder? Der ist down. Ja, ja. Wohl. Einer noch, Richard, einer noch. Der letzte. Der absolute Noob. Nicht hingehen, nicht hingehen, geh da weg. Du musst von hinten packen, ja, genau. Ja, aber so viel Scheiße herbaut. Ja, genau, High Ground, such dir High Ground. Zeitnah, nicht, dass er wieder belebt, dann hast du wieder zwei. Wo ist er? Der ist ober dir, ober dir. Ober dir, genau. Lauf ihm nach. Hast nachgelohnt. Da vorne ist er, genau. Jetzt kannst du ihn holen. Jawohl, Alter! Mary. Aber der hat der, tanz, Alter, du musst tanzen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Alter. Oh, sauber geschossen. Ich hab ja woanders den genialen Plan. Unten zubauen. Und jetzt warten wir, bis die da oben hupfen, weil ich bin mir sicher, dass die da oben sitzen. Ah, stimmt. Und dann holen wir's uns. Hast du noch Mun? Ja, nimmer viel. 18 Schuss hab ich noch. Ah. Da, schau her, ich leg da was her. Ja, wenn's, hast du noch so viel. Jetzt gehen wir's. Er ist über uns. Einer ist rausgeflogen. Ja. Hinter uns. Nein! Nein! Wie viel hat er noch? Das ist doch zum Kotzen, oder? Eins. One! Ja, er hat eins. Fix einen hat er noch, ey. Das ist doch zum Kotzen, oder? Ah, schade, Mann. So tut selbstlos und den ganzen Scheiß. Oder ist einer? Läuft da einer am Turm auf, oder? Wenn wir doch umhauen, den scheiß Turm, dann fällt er runter. Oh ja, oh ja, das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Oh. Fällt er gleich, fällt er gleich, fällt er. Wo ist er? Wo ist er? Aber einfach sein Turm zusammengekratzt. Guten Loot hat er. Da komm her zu mir. Wo denn? Hab dir da was hergelegt. Wo denn? Da unten. Warum da unten? Ja, so, weil's da safe ist. Das ist doch scheißegal. Warum? Die da kannst, ach so, ja. Aber es war bloß einer, oder? Ah, da ist er. Alter, den hab ich mir anders gerappt. Deswegen da unten. Blaue Burst, Alter. Blaue Burst, mehr sag ich nicht. Easy. So schaut's aus. So, dann haben wir das auch. Ja, sniped mich. Ich glaub's ja nicht. Okay. Respekt. Ah, geil! Wichskrüppel, anders ausgeschaltet. Sag einmal, was ist denn los mit euch?